Und somit grüß dich zurück zu No Man's Sky. Wie du siehst, ich bin wieder mal woanders. Du wirst auch gleich sehen, was wir heute vorhaben. Heute wird's ein bissel viel geben, genau. Ich hab heute sehr viel geplant und jetzt möcht ich schauen, dass wir das in kürzester Zeit abarbeiten. Es ist, ja, einiges ist zu tun. Wie du siehst, unser Schiffchen ist schon hier. Und wir werden uns jetzt einmal die Basis-Computerarchive anschauen. Entschuldigung. Das kennst du schon als Daten wiederhergestellt, 15 % neue Daten verfügbar, Archive durchsuchen. Ja, Eintrag, das kennen wir auch schon. Mein Exo-Anzug hat mich zu einem abgestürzten Raumschiff geführt. Steuerung reagiert auf meine Berührungseingabe und ich muss davon ausgehen, dass es mir gehört. Ich kann mich aber weder daran noch an etwas davor erinnern. Zusätzliche Daten verfügbar. Bauprotokolle wiederhergestellt, Baupläne zusammengesetzt und bereit zum Herunterladen. Mach ma. Pläne werden heruntergeladen. Pläne für den Speicherpunkt wiederhergestellt. Super, da brauchen wir nur zwei Metallplatten. Wiederherstellung des lesbaren Archivs abgeschlossen. Beginnt mit der Defragmentierung des nächsten Segments. Weggehen. Sehr gut, da brauchen wir eigentlich nur, wie ich gesagt hab, zwei Metallplatten. Um das werden wir uns später kümmern. Mit was fangen wir an? Mit was fangen wir an? Weißt was? Ich zeig dir einfach, was ich vorhab. Machen wir's so. Wie du siehst, ich war wieder unterwegs. Wir haben mittlerweile insgesamt fünf Koordinatenabsprungkapseln. Nase juckt. Wir werden uns diese fünf Plätze irgendwie schauen, dass wir die holen, binnen kürzester Zeit. Ich habe auch dementsprechend, was wir dazu benötigen, schon vorbereitet. Antimateriegehäuse, Nanostoffrohr und hermetisches Siegel. Ist alles schon vorbereitet. Die werden wir uns rackzack holen und dann haben wir das soweit. Als Nächstes, ich habe mir erlaubt, zwischendrin ein Notrufsignal zu machen und uns ein zweites Schiff dazu zu, wie sagt man, in Anspruch zu nehmen. Genau. Und dabei habe ich beim zweiten Schiff eine sehr interessante Technologie gefunden. Den Wirtschaftsscanner. Wir brauchen aber noch weitere Mikroprozessoren. Teleportempfänger, da müssen wir noch, ja, Kabelbäume brauchen wir noch unzählige und Mikroprozessoren brauchen wir noch insgesamt vier Stück. Die werden wir wohl noch irgendwo finden. Ja. Aber warte mal, wir könnten ja schauen, ob wir vielleicht da noch eins herinnen haben. Hui! Weißt was? Wir nehmen einmal den mit. Und wir nehmen dich mit. Genau. Jetzt haben wir mal alles soweit beinand. Im Raumschiff ist... Wo bitte das alles? Kruzifix. Da ist es im Raumschiff, was wir verkaufen wollen. Darunter zählt auch dieses Gold. Das ist alles, die heruntere Reihe ist alles für uns, was wir brauchen. Und im Exo-Anzug schaut's so aus. Genau. Die werden wir aber ins Raumschiff verschieben. So. Dann habe ich weitere Module gefunden. Bewegungsmodul für den Exo-Anzug. Potenzielle Verbesserungen beinhalten Jetpack-Tankkapazität, Treibstoffeffizienz und Exo-Anzug-Geschwindigkeitsschubdauer. Genau. Dann da haben wir für, blablabla, das ist jetzt nicht alle, fürs Raumschiff ein verbessertes Schildmodul und ein Hyperantriebmodul, Warp-Antrieb, Effizienz und Sprungdistanz. Das werden wir heute noch alles installieren, hätt ich mir gedacht. Obwohl, für was war das, haben wir gesagt? Also eh für den Exo-Anzug. Haben wir da noch einen Platz? Nein. Wurscht, wir holen uns eh weitere Plätze. Dann können wir das dabei da installieren. Genau. Das kommt ins Raumschiff. Da einer. Das Gute ist ja, wenn sie, ich hab das natürlich auch schon mal gehabt, wenn sich zwei Module nicht miteinander vertragen, zeigt dir das das Raumschiff an. Das find ich gut. So. Hyperantrieb, da brauchen wir, warte mal, was hab ich da gesagt? Brauchen wir da noch? Antimaterie müssen mer uns herstellen und zwar, da brauchen mer verdichteten Kohlenstoff noch. Na, chromatisches Metall, Kupfer brauchen mer noch, genau. So, damit ich mit meiner Planung jetzt net durcheinander komm. Da brauchen mer noch Kabelbäume, dann brauchen mer noch Mikroprozessoren, die werden mer aber gleich in der Raumstation kaufen. Die werden mer heute noch machen, auf die Schnelle die fünf. Und ja, ich glaub, das wär dann eigentlich einmal, wart einmal kurz, verschieben, das tun mer da her. Und das Hyperantriebmodul installieren mer auch gleich. Haben mer, ja, haben mer noch genug Platz. Sehr gut. Da fehlen uns jetzt noch drei Mikroprozessoren. Genau, die werden mer, ja, wir müssen eh ein bissel was einkaufen, ist also kein Problem. Nun, was fehlt uns für einen Speicherpunkt? Macht nix. Der kann jetzt einmal warten. Ab einmal zur Raumstation. Wir müssen ein bissel was verkaufen, so wird's eh schon gesagt. Und dann geht's racki zacki. Genau. So, und da haben mer eine Stunde. Und los geht's. So, und wir sind auf der Raumstation und während wir hierher geflogen sind, ist mir nämlich grad noch was eingefallen. Wir können diese Absprungkoordinatenkapseln können wir noch nicht suchen, weil uns was fehlt. Frag mich jetzt net bitte was, ich glaub, dass irgendein Signalscanner oder so irgendwas, was uns noch fehlt. Also müssen wir die derweil da im Raumschiff lassen. Es wird aber auch kein Debakel sein, kein Verräts, also, na, meine Nasen juckt heute. Ja, das werden wir schon irgendwie hinkriegen. Ich vermute mal, dass wir den mit dem nächsten Update kriegen beim Basiscomputer, glaub ich. Bin mir jetzt aber net sicher. Ist egal. Das soll uns jetzt net davon abhalten, dass wir jetzt wieder mal fett verkaufen. So. Einer da. Das muss jetzt alles ein bissel schnell gehen. Wir brauchen, na, zuerst werden wir mal verkaufen. So schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. So, ich beeil mich ein bissel. Nö, nö, den müssen wir noch extra zlegen. Es ist immens viel, ja. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Warte mal, haben wir da herum noch irgendwas? Genau. Magnogold. Die Grantine für die Grantigen. Eiweißperle. 33 Stück. Vy'keen-Dolch. Oder Vy'keen, weiß ich net, wie du das nennen willst. Die Gold verkaufen wir. Oder das Gold. Und ansonsten haben wir da eh nix mehr herinnen. Okay. Jetzt haben wir wieder 5 Millionen am Konto. Hier kaufen wir gleich mal 10 Stück. Ist egal. Und da kaufen wir auch gleich 10 Stück. Kostet zwar ein bissel mehr, aber was wir haben, das haben wir. Das ist mir jetzt mal scheißegal. So. Wir sind nun eigentlich wieder leer. Genau, jetzt können wir eigentlich hergehen. Da brauchen wir Antimaterie, da brauchen wir aber Kupfer, dass wir den Scheiß in chromatisches Metall umwandeln können, genau. Aber es soll mir jetzt einmal egal sein, weil dann hau ich nämlich den Scheiß einmal da her. Gut, warte mal kurz, wir könnten ja da nochmal einaschauen. Kaufen. Jetzt schau ich noch grad, bla bla bla, nix, bla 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 bla. Sauerstoff, Kobalt, Metallplatten, Nitrat. Oh! Der hätt sogar chromatisches Metall. 77.000. Wurscht. Dann geh ich wieder e Stund farmen und wir haben den Dreck wieder herinnen. Ansonsten is da nix herinnen mehr, was uns interessieren könnte. Genau, jetzt könnt ma eigentlich hergehen. Warte mal. Technologie, Wirtschaftsscanner, blab und blab. Genau, für was hab ich das chromatische Metall gedacht? Oder war das das Kupfer? Also irgendwas passt da grad net in meinen Gedankengang. Warte mal. Ja, den müssen wir noch verkaufen, siehst? Wer gewusst, wir sind noch net durch mit den Schmarrn. So. Die chromatisches Metall, da ma da bei eins Raumschiff eini. Da ma da dazu. Vielleicht geht es aus, dass ma heit noch schnell Dings machen. A andere Galaxie erforschen. BZW besuchen. Weg, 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 weg. Sehr gut, tragbare Raffinerie haben wir dabei. Warte mal. Jetzt bin ich ein bissel verwirrt. Vor lauter Schusseldussel. Fortgeschrittenen Minenlaser. Den können wir auch montieren. Sehr gut. Sehr gut, den hab ich nämlich auch besorgt. Jetzt haben wir da noch sieben, da haben wir sechs Stück, genau. Das haben wir, das haben wir. Für, warte mal kurz. Dass ich jetzt net anschwindel, das will ich nämlich net. Verdichteter Kohlenstoff, genau. Das könnt ma eigentlich schnell vom Planeten machen. Hä? Was sagt ma? Was? Ach so. Ich glaub, ich weiß schon, was er mir da anzeigt. Das wird das Signal sein, genau. Reise zu den Koordinaten des Fremden. Erkundungsanleitung, das müssen wir noch machen. Basis einen Speicherpunkt bauen. Was brauchen wir für einen Speicherpunkt? Also es geht da wieder net. Ist wurscht. Wir besorgen uns jetzt einmal einen kurzen Platz, um Antimaterie zu bauen. Genau. Das machen wir gleich da. Wow. So, heit geht es. Ich hoff, dass ich das alles irgendwie noch einikrieg heute. Vielleicht haben wir Glück und wenn wir in die nächste Galaxie reisen, vielleicht haben wir Glück und wir geraten in einen Piratenkampf, dass wir hergehen können und sagen, wir besorgen uns einen Frachter, das wär voll geil. Wollt ma eigentlich nur hinstellen. Aber jetzt siehst du, das Spiel lad dazu allen ein. Warte mal, ja, da her gleich mal. Sehr gut. Jetzt, da brauchen wir dich. Dich stell ich da her. Nein, da. Nicht. Was brauchen wir für ihn? Zwei Metallplatten, die könnten wir aber auch gleich herstellen. Zack. Jo, weiß ich. dass ma das hergestellt haben. So. Dann. Na. Sehr gut, jetzt haben ma das aa gemacht. Dann ma gleich speichern. Sehr gut. Dankeschön, Spiel. Tragbare Raffinerie. Zack, brack. Dann ma da einer. Und dann brauchen ma verdichteten Kohlenstoff. Wart mal kurz, ich weiß so gar net, wart mal, Antimaterie, wie viel brauchen ma denn da überhaupt? 30, gell? Ah, 20, das is sogar noch billiger, wie ich geglaubt hab. Sehr gut. Da einer, dann starten ma den Schas einmal. Sollt gleich mal erledigt sein. Machen ma zur Vorsicht 30. Dankeschön. Den nehmen ma wieder auf. Speichern. Ja, ich bin momentan sehr vorsichtig, weil mir is nämlich das Spiel zwischenzeitig wieder abgestürzt. Zum Glück hab ich gespeichert gehabt, sonst hätt ich einen Unfall gekriegt. Okay, eines nach dem anderen, Kenny, weil sonst kennst du dich wieder net aus. Machen ma a Warp-Zelle. Jo, ich weiß. Laden ma gleich alles auf, was ma haben. So, so, so. Ho, ho, ho. Genau, das lassen ma dabei, das lassen ma dabei. Ah, was haben ma denn da alles herinnen? Weißt was? Na, das lassen ma alles jetzt einmal so. Okay, also, wir haben jetzt installiert. Wir haben jetzt installiert die zwei neichen Technologien. Na, da fehlt noch eine Antimaterie. Oh Gott, oh Gott. Scheiß drauf, weißt was? Wird's ein bissel länger dauern. Scheiß drauf, wir haben jetzt Zeit. So. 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 Dann lassen ma die 131 schnell durchlaufen, dann können ma nämlich noch ein bissel was fertig machen, weißt? Weil was ma haben, das haben ma. Und ich war jetzt eigentlich zu faul, dass ich zwischenrein jetzt da bis auf das ganze Farmen noch mehr mach. Und das auch noch dazu mach. Da nemm ich die lieber mit, sollst ja du auch was davon haben, indem du mit mir da mitwartst. Genau. So. Und die drei willst nehmen, oder was? Ach, Spiel, mach mich net narrisch. So. Dann gehen ma da raus. Zack, brack. Zack, brack, rucki zucki. Wart einmal kurz, was haben ma jetzt noch gesagt? Jetzt bin ich nämlich ein bissel verwirrt. Das war mir jetzt schon wieder zu viel Technologie, da muss ma einer. Dann können ma gleich Antimaterie installieren oder bauen oder wie du das immer nennen willst. Zwei, drei, vier, fünf. Okay, dann müsste ma eigentlich noch einen Platz haben für den Schas, genau. Dann kann ma nämlich da auch wieder gewinnen. So. Wart einmal. Eins. Zwei. Warp-Zelle. Na, viel mehr möcht ich jetzt net bauen. Is wahrscheinlich eh schon viel zu viel. Dann brauchen ma da die Technologie, dann können ma den Schas fertig machen. Genau, ein Teleportempfänger. Alle Komponenten anwenden, somit erhöht sich unsere Reichweite. Genau. Ja, so irgendwie. Brauchen ma jetzt sonst noch irgendwas, bevor ich da jetzt da mit der Zwiebel davonlauf? Da machen ma uns gleich nochmal fünfe, weil wenn ma dann später wieder heimkommen, dann ma das gleich in unseren Behälter. Was brauchen ma da? Verdichteter Kohlenstoff, das hab ich mir gedacht. Wurscht, wir werden uns jetzt ein bissel an Kohlenstoff holen, aber in einer anderen Galaxie. Wo is jetzt eigentlich dieses Signal? Dann haben ma nämlich das einmal hinter uns. Da is da. Reise zu den Koordinaten des Fremden. Das machen ma zwischenein jetzt schnell. Weil nachdem ma dann das gemacht haben, werden ma ein bissel unseren eigenen Pfad beschreiten. Nicht dieser Planet. 28 Minuten, okay. Schauen wir mal, vielleicht erreichen wir das schneller mit diesem Impulsantrieb da, was immer sein soll. Ach so, das is ja ein anderer Planet gleich. Mei Gott, 5 Sekunden. Da brauch ich net viel schneiden und mir Gedanken machen, was für Musik, dass ich da unterleg. So, die Koordinaten des Fremden. Ah, eh gleich einer von meine Lieblingsplaneten. Landebereich nicht frei, wie immer halt. So. Mei alte Xbox reagiert net immer. Das is ja das Problem ja schon. Aber sie muss noch ein bissel halten. Was leuchtet hier rot? Oh. Ah, das braucht ma net alles. Ah, okay, da müssen wir wieder ein bissel länger spazieren. Mordit, genau, das war der Scheiß. Das, was ich gestern beim letzten Mal schon verkauft hab. Weil diesmal gehalt mer's uns. Weil wo kriegst so schnell und gratis über 1000 Morbid her, ja, Mordit. Das is in die Richtung. So, haben wir das Bewegungsmodul noch net eingebaut? Hä? Ich hatte ja ein Bewegungsmodul. Hä? Sauerstoff. Raumschiff. Technologie. Ja, was weiß der Geier, wo das jetzt wieder hie is. Reibungslos. Also das war, da is da. Okay. Wir laufen nun ein kleines Stück. Zu unserem großen Glück. Da hab ich. So. Ah, da, schau, wart. Du, schalt einmal um, bitte. Das nehmen wir mit. Ja, sorry. Nebenbei werden wir wieder ein bissel das Geldbörserl auffüllen, hätt ich gesagt. Da hab ich. Boah, das is ja fein, erst. Das is ja wirklich fein. Fein, fein, fein. Da hab ich. Ah, im Übrigen. Genau das Schiff. Das is das gleiche Schiff, als was ich zuletzt gefunden hab. So, und da, wo ich auch diesen Wirtschaftsscanner her hab. So. Natrium, chromatisches Metall. Willst mich verarschen, Alter? Wart einmal. Können wir unser Schiffchen da herrufen? Jo. Jetzt schauen wir nur grad, wo wir Natrium finden. Da hinten. Wir brauchen eh nur fünf Natrium. Na ja gut, fünf Natrium. Das is ungefähr so viel Inhalt wie ein Guten-Morgen-Furz an Luft. So. Wo war denn das Natrium jetzt? Da hinten. Wie viel? Es geht sich aus, es geht sich locker aus. So, da hinten haben wir zur Vorsicht auch nochmal Natrium. Boah, ich freu mich schon, wenn wir mal größere, ich hab ehrlich gesagt noch nie so weit gespielt, dass ich solche Schiffe zusammenkrieg. Aber egal, ich hab ja gesagt, wir lassen uns Zeit mit dem Scheiß da. Kurzer Augenblick. Ich wart eigentlich auf einen Nierser, aber auf einen gewaltigen. Aber irgendwie mag er nicht kommen. Chromatisches Metall brauch ich. Das ab ins Raumschiff. Verdichteter Kohlenstoff, Natrium, das Silikatpulver, da wir dabei wegwerfen, den haben wir schon so viel. Ab ins Raumschiff. Dann brauchen wir chromatisches Metall. Kommen wir da? Ja, danke. Schweinsnasen. Ja, weiß ich. Ich erwarte einen Huster oder einen Nieser, aber einen gewaltigen. Zut, zut, zut. Es gibt keine Lebenszeichen, man hört nur das Rauschen eines beschädigten Kommunikators. Aufzeichnungen extrahieren. Welche Nachricht auch immer hier einst war, wurde unwiderruflich verschlüsselt. Das Einzige, was ich entziffern kann, ist der Name des Piloten, Artemis. Wer auch immer das war, ist längst fort. Na logisch. Die einzigen intakten Daten sind ein Satz Pläne für ein Upgrade für meinen Minenlaser. Impulswerfer, jawohl. Ja, super klasse. 200 Deuterium. Tolles Spiel. Dankeschön. Gut, das werden wir später installieren. Jetzt schauen wir mal da glatt einmal, was uns das Schiff an technologischen Grundsätzen liefert. Natürlich, wir werden die Schiffe, die wir uns jetzt kaufen, oder beziehungsweise die wir uns jetzt da für uns beanspruchen, die werden wir natürlich später verkaufen. Genau. So ist der Plan. Ob's so kommt, kann ich dir nicht versprechen, weil's nicht weiß. So, da machen wir diesen da. Naniten erhalten, das freut mich. Dann ist da hinten ein Technologiemodul. Blub. So, wie viel kriegen wir? Eins, zwei, drei. Na bitte. Drei Stück, das ist ja nicht wenig. Ab ins Raumschiff. Das brauchen wir nicht. Das tun wir zur Vorsicht mal da her. Dann haben wir da ein bissel einen Überblick über den ganzen Scheiß. Jo, genau. Warte mal kurz. Das müsste eigentlich da herin sein, genau. Und da fehlt uns auch nicht mehr viel, bis wir dann die Quest uns schnappen können. So, was hast du? Du wirst ja sicher zig Milliarden Probleme haben, hä? Vergleichen. Okay, weißt was? Wurscht. Wird beansprucht, wird später verkauft. Ich hab da. Ja. Beanspruchen. Dankeschön. Die kriegen wir dann in unseren Frachter geliefert. Okay, primäres Raumschiff gewechselt. Allerdings, allerdings. Achso, das ist das, okay, drum. Jetzt hab ich mich schon gefragt, woher das rote Rufzeichen kommt, dabei ist es das Schiff da. Okay, so, und jetzt da reisen wir ab in ein anderes Universum oder in eine andere Galaxie. Hyperantrieb. Da könnten wir uns allerdings, genau, da könnten wir uns allerdings eine Warpzelle herstellen, die tun wir da dazu eine. Ja, mein Schatz, ich weiß, Mensch, die Frau. Schlimm ist das. Dann testen wir gleich mal diesen Wirtschaftsscanner. Eingehende Nachricht, Frequenz, irgendwas halt. Okay. Artemis Entität, wir haben dein letztes Signal empfangen. Ist es Ersteres, ist es Letzteres? Ja, ja. Zeit für die Wahrheit. Du verfügst über das Signal, aber du bist nicht die Artemis-Entität. Die Wahrheit sagen. Dein Signal ist Nada bekannt. Wir haben schon einmal Kontakt aufgenommen, glaube ich. Das wäre ein guter Zeitpunkt, an Bord zu kommen, oder? Damit wir dich standesgemäß willkommen heißen können. Das machen wir später. Ich will nun vorerst einmal unsern Charakter a bissel aufwerten, indem wir jetzt hergängen und sagen, wir hauen uns in a andere Galaxie. Genau. So is es und net anders. Einmal freies Bewegen, gell? Dass wir gleich mal wissen, was sich da anspielt. Gek, Jek, blablabla. Kommerziell verkaufen, kaufen, angemessen. Wirtschaft, kommerziell. Das hört sich doch geil an, oder? Warte mal. Probieren wir was anderes. Ich glaub, das wird gegen Stromerzeugung. Wow. Ich will offen und ehrlich sein zu dir. Das hört sich saugeil an. Gedeihend, Stromerzeugung. Wir haben dort laut Adam Riese und Eva Zwerg eins, zwei, drei, vier Planeten. Ja, weißt was, das kann in die Hosen gehen, ja. Wurscht, wir werden uns das jetzt eh net merken. Ich halt net. So, jetzt haben wir wieder freies Umsehen. Alchemie, interessant. Da is wieder Indium, Alter. Bin net narrisch. Mittlere Versorgung. Anvisiert das, okay. Nö. Korvax, Herstellung, komfortabel. Indiumantrieb. Vy'keen, Konstruktion. Wirtschaft, Versand, okay. Massenproduktion. Aber die haben ja nur drei Planeten. Viere maximal. Ja, das is immer schwierig, weißt? Du hast dann so riesige Karten vor dir und wennst dann net weißt, wo du hin willst, dann hat's da einigschissen. Cadmiumantrieb haben wir net. Emeril-Antrieb, Vy'keen, Herstellung. Norogon, Hightech. Boah, das hat schon ein paar mehr Planeten, glaub ich. Wurscht. Hin mit uns. The time has come to say goodbye and on to